Und damit willkommen zurück. Gut, das muss ich jetzt fast drin lassen eigentlich. Du kannst einfach nur die Mucke rausschneiden und das Intro ganz normal ablaufen lassen. Aber mit dem, was ich sing. Stimmt. So richtig auf Billo. Das war übel nice. Intro auf Wish bestellt, Leute. Das ist eine gute Idee. Okay, ja, Leute, wir haben uns jetzt grad dazu entschlossen, wir müssen weitermachen. Wir dürfen nicht pausieren. Ich hab eine Idee. Drogen. Oh mein Gott, warum denn nicht gleich vorher? Hä? Das ist das Ding, pass auf. Ich hab hier Traubenzucker liegen, ich hab hier den Mentholstick, den Frischekick hab ich hier vor meiner Nase. Aus Thailand. Aus Thailand. Der ist hochkonzentriert, Leute. Das ist noch ein Markenqualitätsprodukt, wirklich. Also, das kriegst du in Deutschland gar nicht mehr. Das kriegst du nimmer bei uns. Früher haben wir nur gutes Zeug gemacht, mittlerweile wird's schwierig. Aber pass auf. Wir ziehen uns jetzt beide das eine. Wir hätten diese letzte Folge einfach ballern müssen, weil ich hab hier das ganze Zeug zum Dopen, aber ich nutz es nie. Also ohne Scheiß. Dieser Traubenzucker, dieser Dextro-Traubenzucker, dieses eine kleine Packerl da, das ist 6 Jahre alt. Digga. Das ist 6 Jahre alt. Ich hab hinten noch die anderen zwei. Wow. So, einmal bitte schnüppeln. Alter, was für Situation. Riech an meinem Finger. Oh, das ballert so anders, Leute. Oh, er macht länger. Merkt ihr's? Ich brauch jetzt eigentlich länger. Ich bin jetzt mit den Starcoins dran. Boah, das bleibt in der Nase, der Geruch, Leute. Musst du overusen. Du musst so ganz leicht. Schnüffel nicht tief, ganz leicht, sodass in der Nase hängen bleibt. Merkst du? Das war die falsche Mische. Alter, was für Hexenlachen ist aus mir raus. Oh mein Gott, die Dämonen, sie werden freigesetzt. Dabei haben wir noch nicht mal angefangen. Lasst auf jeden Fall ein Like dafür da. Wir haben kein Scrolling! Vorher Scrolling, ich wollte gerade sagen. Oh, du bist dran. Oh, es hängt mir immer noch in der Nase, Alter. Das ist geil, gell? Ja. Ich fühl mich gerade ein bisschen wie auf Cannabis. Hast du schon mal Gras geraucht? Weiß ich nicht. Ach, Uwe. Manni, können wir mal hoch? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Es hat gelaggt, ja, es hat gelaggt! Ja, das ist natürlich ganz toll. Es hat gelaggt und Toad kam von oben. Oh mein Gott! Bei mir kickt's, bei dir? Ja, ja, total. Ich habe das Gefühl, ich schaue ein bisschen verkehrt. Ja, der Wille war da. Hängt dein linkes Augenlid auch nach unten? Okay. Oh, die sammeln wir. Leck mich fett, i, das Einer geht vor, einer geht noch. Ja, ich geh noch, Alter. Ah, shit. Da war ich wieder zu gierig. Wir brauchen das Cash, Leute. Ja, es ist mindestens so ein Leben. Okay, perfekt. Wir müssen wieder unseren Lebenshaushalt aufstocken. Das Menthol bringt ihn an den Rand des Wahnsinns. Ja, ja. Schau mal, im Hintergrund diese Lava-Vulkan-Blobbles und Dinger. Ja. Also im vorderen Hintergrund, you know? Ja, wunderschön. In diesem Layer, das ist nei. Stark. Das Level wirkt humaner als die letzten zwei tatsächlich. Oh, ja. Oh, du machst deine Speedrun-Tricks wieder. Das ist natürlich nice. Du nennst es einfach Speedrun-Tricks, wenn ich in sehr ungünstigen Momenten eine Stampfattacke mache. Ja, Stampfattacken, wo du die wegslidest dann. Oh mein Gott, den brauch ich. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby. Right round. So, da haben wir wieder den GEMA-Claim. Was passiert? Ja. So, was haben wir hier? Ich warte kurz, bis du da bist. Da bist. Die sind halt aber auch grundsätzlich sehr großzügig, was die Münzlis angeht. Vorwärts, vorwärts, vorwärts. Da ist was drin. Aha. Macht Menthol aach irgendwie geldgeiler? Ich weiß net, müssen mer Wario fragen. Ich sei als Kind in den Topf mit Menthol eingefallen. Ach komm. Ich glaub, du bist in den Topf mit Lava gefallen. Als Kind. Na, eben grad. Bob-ombs. Bob-ombs! By the way, es gab ja in New Super Mario Bros. DS und Super Mario 64 DS gab's ja diese Minigames, wenn du das noch weißt. Ja. Und da gab's aa so ein Minigame, ein Wario-Minigame war das, wo diese Bob-ombs von oben runtergekommen sind. Und du hast sie halt wegschießen müssen. Ja, das weiß ich noch. Weil grad Thema Wario war. War grad passend. In der letzten Folge. In der letzten Folge, Leute. Und auch nur vorm Rage, also. Boah. Bumm. Die letzte Starcoin. Scheiße. Hä, sind wir dumm? Scheiße, ja, anscheinend. Alter, ich bin wie so. Wir bringen es zu Ende, Leute. Der Masskrug wird auspackt. Und heit is es Wodka, darauf kennst du wetten. Oh ja, jetzt wird gecuttet. Wir können hier durchrushen bis zum... Können wir das? Ja. Möchte anmerken. Alter, mir lauft mei Nasen jetzt wegen... Wegen dem Menthol? Wegen Menthol, ja. Ganz kurz. Nimmst du grad noch mal? Nein, ich lies mal durch. Inhaler. Poison. Brand Mark II. Also, nur mal kurz zu diesem Inhaler. Meine Schwester hat mir gesagt, in Thailand, als die da so, Benutzen die alle. Ja, ja, als die da so einen Berg hochgegangen sind. Ja, haben so viele Leute einfach immer dran gesnifft. Einfach mal so Treppen hoch und dann wieder so ein... Kann man da Sucht aufbauen? Sicher. Carina. Fick die Wand, wirklich. Ich weiß. Fick die Wand? Ui! Wenn du ein Loch in die Wand einmachst. Das geht schon. Carina? Das macht mich unkonzentriert. Oh, diese geile Wand. Du hast den ganz schön penetriert. Ja, ja, ich weiß. Da hast du den Speedrun-Trick angewandt. Ja. Ja, gut. Also, ich find's lustig, aber halt auch nur bedingt. So, wir machen jetzt mal hin hier, ganz ehrlich. Wir müssen aufhören, Pussys zu sein. Seit wir an diesem Menthol geschnüffelt haben, hockt Mario da und sein ganzer Körper wackelt. Er tut mit seine Beine so zappeln. Was denn du? Das ist die gewünschte Mixtur. Es hat Wirkung. Ich hab ja gar keinen Propeller. Manno. Ja. Oh yeah. Ich fühl mich irgendwie besoffen, das ist nicht so gut. Besoffen? Ja. Ich fühl mich mehr bekifft als besoffen. Weil wir natürlich brave bayerische Bürger sind, wir würden doch nie Substanzen zu uns nehmen, die... Ach, du bist... Oh, du bist der CSU-Wähler. Aha, die haben wir nicht abgecheckt. I knew it. Ich hab's gewusst. Drück sie alle, los! Das ist natürlich. Oh. Ich drücke jetzt die Knöpfe in der Reihenfolge, wie ich sie am liebsten hab. Speck, Purpur, Strumpfhose und Kaugummikugel. Hä, was? Ja, das ist aus Pinguine aus Madagaskar. Ah, okay. Das war Mord. Mord und Totschlag. So, jetzt machen wir aber das Ding zu Ende, oder? Du, du, du. Komm, wir hören jetzt wirklich auf, Pussys zu sein, okay? Ich find das echt stark. Das ist mal wieder so ein Best-of-Moment. Komm, Carina, wir hören auf, Pussys zu sein. Ich hab den Satz aus einer Schwert-und-Schild Soul Link mit Hübi und Sephiroth. Okay. Und einer sind reihenweise die Pokémon verreckt und Sephi sagt dann nur so, weil sie nur noch zwei Pokémon gehabt haben: „So, wir müssen jetzt aufhören, Pussys zu sein.“ So, ja, okay. Ja, dann. Factory Tower. Hey, so langsam ist es gerollt. Das ist ein Kroling. Mini-Ding. Stacheln? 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 Stacheln. Oh, das ist natürlich schon mal sehr gut. Pass auf, Leute, da kann überall ein Starcoin hier sein. Ich komm da nicht hoch, ich seh nix. Druck jetzt hoch. Geil. Alles richtig gemacht. Alles übersprungen. So hab ich das gern. So ist das geil. So ist das geil. Wupp, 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 wupp. Dubstep. Oh. Ernsthaft? Da waren Stacheln? Mann, oh, sie bedrängen mich, Carina. Ja. Das gefällt mir nicht. Du gefällst mir auch nicht. Ja, und jetzt? Hockst trotzdem da und möchtest das Projekt machen. Von Wollen kann hier keine Rede sein. Ich muss ja irgendwie. Die Brote schmieren sich ja nicht von allein. Oder? Die schmieren sich tatsächlich nicht von alloa. Ich weiß nicht, was das Projekt mir dabei hilft, aber mei, so oft iss ich eigentlich gar kein Brot. Ich schon. Bin mehr so der Nudeltyp. How about Reis? Reis auch gerne. Oh, Risotto. Oh, Risotto. Gibt schon gute Risotti. Wir sollten vielleicht wieder alles abchecken. Das ist spannend. Hä? Was war denn da grad? Schau mal, man kann die da rein bamsen. Ah, deswegen sind die Röhren da. Aber wir sollten trotzdem abchecken, ob man da reingehen kann. Natürlich ganz interessant. Okay, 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 okay. Sieht gut aus. Ab durch die Röhre. Das war eine Ampelkonstellation, hast du das gesehen? Das war eine rote, eine gelbe und eine grüne Röhre. Ich wollte jetzt einen Stunt vollführen und da durchsliden, aber dann ohne. Dann ohne. Ah! Oh, wir brauchen da was. Oh no! Sehr stark. Das ist nicht so stark. Oh, das ist natürlich jetzt auch blöd. Wir würden gerne jetzt da keinen holen, oder? Was sagst du dazu? Das klingt eigentlich am besten, ja. So. Ist schon die richtige Richtung, oder? Muss ja. Na. Nein. Doch. Klar, weil oben, ja, bei der anderen Röhre kommt man, stimmt, ne? Hä, wie dumm. Ja, kleiner Bastard. Pourquoi? Hey, stimmt, ich bin ja ein kleiner Bastard. Bist du ein Bastard? Nein. Also. Meine Eltern waren verheiratet. Okay. Gott, grundgütiger. Grundgütiger. Das klingt doch mal wieder nach einem super Ding, um eine Stampfattacke zu vollführen. Great Scott! Was war das eigentlich für ein Anschlag grad? Ein spaßiger. Ich hab momentan auf Instagram so a Schlager-Feier-Hit, hab ich die ganze Zeit auf meiner For You-Page. Und den hab ich jetzt als Ohrwurm. Kennst du den? Dafür müsstest du mir erst mal sagen. Genau, das geht so. Ich weiß nicht, wie das Lied heißt. Ich glaub. Nein, ich weiß nicht. Oh, geil, wir müssen einen Timing bomben. Da ist er ja. Ja, moin. Ich glaub, wir haben's. Ist gut schon. Ja, passt. Das nehmen wir. Ja, du kannst durchgehen. Mach mal. Oh, ja, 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 ich. Geil. So ist das anspruchsvoll. Das Lied geht so. Dumts, dumts, dumts. Nein, das ist so: Wär ich ein Möbelstück, wär ich eine Lampe aus den 70ern. Dö, dö, dö. Das ist so cool. Kenn ich nicht. Ich feier das so. Ich hab's davor aa net kennt. Und dann bla bla bla. Und ich hau mir alle Sicherungen raus. Das ist so geil. Digga, was war denn das für ein Anti-Made-Move grad? Hm? Du hast mich wieder nach oben gehauen. Das erinnert mich grad, kennst du das Mainzelmännchen-Spiel? Ja, das bei unserem Opa immer gegeben hat? Ja, das gibt's immer noch. Das ist, glaub ich, mittlerweile bei uns daheim tatsächlich. Echt? Ja, da hab ich das irgendwann mal gesehen. Warum? Mein Vater hat's einfach kassiert, ich weiß nicht. Mann! Oaschlok. Und dieses Mainzelmännchen-Spui funktioniert aa so, Leute, dass man Leute einfach wieder hochkatapultieren kann, wenn man was Falsches würfelt. Du gehst Leitern hoch. Und runter. Gut, darum soll's jetzt aber net gehen, sondern wir haben jetzt wahrscheinlich gleich einen Boss vor uns. Was glaubst du? Wer ist es? Was ist es? Warum ist es? Bowser Junior? Warum ist es? Das freut mich grundsätzlich bei Bowser Junior. Ich weiß aa net, wie der zustande gekommen ist. Ich weiß aa net, wie die Koopalinge zustande gekommen sind. Wir kriegen keinen Boss. Toll. Mit wem? Wollen wir darüber reden? Wahrscheinlich net, gell? Man weiß net, gell? Also, Super Mario Sunshine hat halt Bowser Junior gemeint, dass Peach ist. Und sagt man Mama Peach. Ah. Das weiß ich net. Also er kann da eine heftige Drecksau sein und das ist einfach nur Dirty Mama, aber Mami. So, gehen wir mal rein. Okay. Oh, Scheiße. Wir sind jetzt bei. Wir infiltrieren das Castle. Den Koopa-Planet. Molten Airship, schon wieder ein Airship. Wie finden wir das, Carina? Scheiße. Gut. Du bist dran. What? Oh. Doppel-Scheiße. Scheiße. Wie finden wir das, dass es aus Holz ist? Oh, ja, moin. Der war aber unvorhersehbar. Deine Welle, die hast du schon länger gesehen. Also. Ich schieb eine entspannte Welle. Wie können wir so hingerichtet werden am Anfang eines Levels? Das war bisher nie ein gutes Zeichen. Weder bei den Panzern noch sonst. Keine Items? Excuse me? What the fuck? Da ist ein Item. Na ja, ich nehm dann mal. Dann mach aber lieber alles kaputt, weil, ja. Das ist deine Aufgabe diesmal. Du musst alles suchen. Stand so nicht in meiner Stellenbeschreibung. Ja, doch, eigentlich schon. Wir haben das von Anfang an eigentlich so geklärt. Und das war's. Ich hätt gern mal eine Stellenbeschreibung. Das ist keine Stelle. Das ist nicht ausgeschrieben. Da gibt's nichts. Die ist nicht ausgeschrieben? Nicht mal intern? Nein. Spannend. Blub, blub. Oh. Oh, ich will nicht die Kontrolle. Jo, hey, wir sind richtig gut verschont worden eigentlich von dem Zeug. Ist das mir klar? Sag mal, kann man da was holen? Nicht, gell? Bewegungssteuerung haben wir echt selten gehabt. Fuck you! Da hat er mich natürlich erwischt. Wie ist es denn? Oh, hier, warte mal kurz. Also, aha. Ja, also ein bisschen. Oh, ich hätt die fast gesaved noch. Okay, dann komm mal her, weil oben war was, aber unten war auch was. Ja, das ist natürlich dann die Frage. Einer oben, einer unten. Let's go. Okay, mach mal oben. Oh, stimmt. Okay, du erst mal hoch und dann schauen wir mal. Ja, moin. Ja, moin. Da unten ist er. Ich glaub, da. Okay, wir müssen wieder zurück bei der Röhre. Schon wieder gebappt. Jo, schau mal! Ja! So fühl ich mich manchmal auch. Oh, Moment mal. Oh, war das der Peace Video Screen? Nein. Das war das Drehding. Ah. Oh, ich hab gemeint, der. Beides scheiße. Okay, da ist leider kein Boden. Fuck! Hätt man dran denken können. Aber nein! Ach Mann, oh. From the very beginning. Oh, hol dir den Shit. Okay, Leute. War das ein Anschlag? Ein wenig. Will ich diesmal nicht die Kontrolle haben. Sicher? Okay, ich möchte die Kontrolle haben. Ich nemm die einfach mit das nächste Mal. Ja, wirklich. Oh. Psst. Er tanzt Ballett. Okay, jetzt loslassen. Pirouette. So, jetzt heißt es einfach nur Abwarten und die Füße hochlegen. Timingmäßig kannt das a bissel blöd laufen, merk i grad. Oh, das is jetzt natürlich so e Sach. Oh. Nein, das is perfekt gelaufen. Sehr gut. Da hammer eigentlich nur mehr Staunen gehabt, gell, weil da hätt ma eigentlich a auf die Fresse kriegen können. So, erstes Star Coin, Leute. Das schaut aus wie ein Bossraum, gell? Ja. Aber mit dem Hintergrund, mit den Bullseyes. Cool. Sehr schön. Wie gesagt, ich mach ja keine Kisten kaputt, weil da kann ja a Star Coin drin sein. Nimm dir Zeit, mir wird auch nicht schlecht. Yeah. Ist da oben was? Nee. Blub. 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 Oh, das ist aber. Ja, ohne Witz. Also da wurde ja jetzt richtig hart durchgenommen. Nicht? Ja, doch. Aber das war ein bissel traurig, weil du einfach. Mach mal halblang, Alter. Du brauchst nur zwei Star Coins, ja? Ja, sah so aus, als ob ich das mit Absicht täte. Ja, du hast dich nicht bewegt, also ich dachte vielleicht schon. Komm raus, Bruder! Oh ja, das ist schon mal sehr gut, dass wir ja die Schalterpaläste haben. Okay. Er hat Schwierigkeiten. Ich hab Schwierigkeiten. Ich mach das. Ich bekomm das hin. Ich schwör, Digga. Woohoo! Oh, nein! Geh doch rei, Mann! Er is halt doch gelandet! Ja, aber dann geh doch rei! Ja, das sag doch, also bitte. Kacke, Mann! Ich bitte dich. Der macht doch vor mir den Wandsprung, der Arsch. Was kann man denn jetzt positiv jetzt sagen halt noch? Heit noch? Ja, irgendwie relativ wenig, oder? Heit gibt's irgendwie nimmer so viel. Also. Oh, heitstags gibt's nimmer so viel. Hast du. Jetzt, ich möcht es schaffen. Okay, ich frag jetzt nur rein aus Interesse, aber wir gehen jetzt nicht auf das Thema großartig ein. Hast du den Wahl-O-Mat benutzt? Na. Okay. Ich hab, bevor der rausgekommen is, andere Seiten, wo du die politisch einordnen kannst, benutzt. Aber en Wahl-O-Mat noch net, der is aber auch erst seit ein paar Tagen draußen, glaub ich. Richtig, ja. Ja. Stand jetzt, glaub ich, 3 Tage. Damit ihr wisst, wann wir das ungefähr aufnehmen. Oh, schau mal, ich kann hier ein bissel Coins farmen. Ja, mach das mal. Weil ich bin tot. Ist mir aufgefallen, weißt du? Schau mal, ich benutz sie und wirf sie einfach weg. Mach das öfter. Wir haben keine Zeit zu verlieren, Mann! Ja, aber dann war das jetzt vielleicht gar nicht mal so optimal. Okay. Okay. Es wird sich gegönnt im Hause. Kann da oben vielleicht? Mario. Aber wir kommen noch safe zum. Ja. Das hab ich gewusst. Ich hab's mir gedacht. Ich hab gewusst, wir sind zu schnell gewesen wieder. Sollen wir jetzt dann, aber was machen wir jetzt dann? Also, Tod und Verderben. Das macht wieder keinen Sinn. Aber man hätt sie jetzt hier nicht töten können. Ja, eben, genau, das ist es. Deswegen. Jetzt geh ich mit einem Leben da rein. Ja. Himmelfahrtskommando. Kamikaze. Tod. Halt's Maul. Tod. Tod. So, die zweite Star Coin darf man nicht vergessen. Und dann nur mal suchen nach der dritten, aber ich hab jetzt. Ja, gut. Ich wollte ja nicht große. Das ist die größere Challenge, weißt du? Haha. Es ist eh besser, wenn man Kornpilz hat. Ich tu mir ein bissel Münzis sammeln nebenbei, wenn du dich auf die Star Coin fokussierst. Und aufs Nicht-Verrecken. Wäre mir ein großes Anliegen. Ja gut. Das war knapp, aber. Gehst du bitte weg. Da hätt ich gern was gesehen tatsächlich. Danke, Kamera. Danke, Merkel. Well, hier wären wir wieder. Oh. Oh, weißt du, was ich grad sieh? Nein. Schau mal da unten. Vielleicht kann man da unten ja entlang. Echt jetzt? Ja, moin. Da ist die Star Coin. Aber ich krieg jetzt keine 50 Münzen zusammen in der Zeit. Na, Kim, gehst scheißen. Gehst scheißen. Gehst um. Also, ich schau jetzt erst mal rein. Damit mer's wissen. Und dann kill ich mich. Obwohl, ich schau jetzt nicht rein, okay? Einfach, dass mer's wissen. Na toll, und wieder eine Challenge, bevor die Star Coin uns erwartet. Ja, okay. Ah. Okay, gut. Ungünstig, Karina, ungünstig. Ey, das war schwierig. Ich weiß. In der letzten Welt. Wo bekäme ich 20 Extraanläufe? 30, 28. Das ist jetzt das dritte Level, was wir in der Folge haben, oder? Weil zwei waren traurig. Ich glaub, das dritte. Ich will doch nur groß werden. Das ist ganz, ganz geil. Ich hab überhaupt den Shit ausgestallt. Ist gut. Oh, nein! Mann, oh. Mann, schau mal, das sind alle die Voraussetzungen, die wir wollen. Jetzt. Was? Das sind nicht die positiven Affirmationen, von denen wir sprachen. Okay. Fuck yeah, jetzt wissen wir alles über dieses Level. Und jetzt bringen wir es zu Ende, Gottverdammt. Gut, dass du einen Extraanlauf hast. So, jetzt komm her, jetzt gibt's erstmal die Ski. Und oben holen wir nur das Leben. Genau. Heute ist die absolute Gönnung angesagt. Man gönnt sich ja sonst nichts, ne, Leute? Das hat man schon. Immer ein bisschen zu viel Explosion hier. So. Also, das machst du immer mit deiner scheiß Wampen. Ich bevorzuge zu sagen, das war der Arsch. Fick dich. Okay. Bei mir ist nichts weitergegangen. Kurz auf den Hauptcharakter gewartet. So. Ja, du Main Character. Ui, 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 ui. Ja, aber upsasai, ja, ja. Ich geh lieber rei, damit nix passiert. Darfst dich eh nicht beschweren mit deine sechs Leben, ja? Das ist eh über dem Durchschnitt. Über dem Durchschnitt. Das stimmt allerdings bei dir in letzter Zeit. Ich glaub, mein Durchschnitt war schon immer so unter fünf, weil ich hab ja konstant die Extraanläufe gefarmt. Zwischen Tod und Reanimierungen. Ja, ja, ja. Titel der Folge. Easy. Oh mein Gott. Perfekt, perfektes Ende. Final Bowser's Castle gibt's in der nächsten Folge. Die findt ihr in der Endcard, sobald sie online ist. Bewertung definitiv nicht verpassen. Carina verreckt viel zu viel für das eigentlich, dass das Spiel gar nicht mehr so schwer ist. Und bis zum nächsten Mal.